In einer rauen Nacht traut die Hexe einen Trank, um das Weihnachtsfest zu vernichten. Der Zaubertrank ist schnell gebrannt, hat Oberhexens Spruch geklaut. Man nehme Schmerz und Hühnerbein, die Zwiebeln muss zertreten sein. Weh, verwein und kräftig würzen, dabei bloß nichts überschnürzen. Die Brühe kocht und sprudelt bald, noch ein paar Pilze aus dem Wald. Spinnerblut darf auch nicht fehlen, dafür muss ich noch mal spielen. Jetzt fehlt nur noch der Glütenschwein, das Weihnachtsfest wird vergessen sein. Kekse, was machst du da? Was hast du vor? Ich brauche einen Trank, der die Menschheit das Weihnachtsfest vergessen lässt. Das können wir nicht zulassen. Wir werden dir das Handwerk legen. Die Engel gehen Kopfschütteln weg und schicken die Pärchten, um der Hexe das Handwerk zu legen. Dann spziehen wir das Handwerk. Das ist ein Dramatisch. Das ist ein Dramatisch. Das ist ein Dramatisch. Das sind das Handwerk, der Welt zusammenb 63. Wir haben hier genug die Brühe genommen. Wir haben hier gewusstattet. Wir haben hier wirklich nicht zu retten. Das war's. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020